Hi ihr Lieben, ich bin die Jacqueline von MakerMouths und heute will ich euch zeigen, wie man mit Schrägband Kanten, Rundungen und Ecken einfasst. Des Weiteren will ich euch zeigen, wie ihr Säume von innen mit Schrägband versäubern könnt. Wenn euch das Video gefällt, abonniert meinen Kanal und drückt auch gleich das Glöckchen, um kein Video mehr zu verpassen. MakerMouths Sewing. Nähen mit der Maus. Am Beispiel meiner Tabaktasche, die ihr demnächst hier in meinem Kanal nachnähen könnt, zeige ich euch, wie ihr in 2 Schritten Schrägband annähen könnt. Mit dieser Technik gelingen auch schwierige Stellen wie eben Ecken und Rundungen. Dazu habe ich die anderen Schritte des Tabaktäschchens schon vorbereitet. Hier muss nur noch der Rand mit dem Schrägband eingefasst werden. Als erstes klappen wir das Schrägband auf und legen es bündig an die Stoffkante, die ihr einfassen wollt. Zum Beispiel legen wir es hier in der Mitte an und stecken es mit Klammern fest. Das wäre normalerweise die linke Stoffseite oder eben hier die Innenseite. Dann messen wir für die Ecken den Abstand von der Kante bis zum ersten Falz. Dieser Abstand wird jetzt von der Ecke gemessen und zum Beispiel mit Schneiderkreide markiert. Ich habe das mit einem Bleistift gemacht, damit ihr es besser sehen könnt. Jetzt beginne ich hier bündig am Falz zu nähen, bis zur Markierung und verriegle die Naht. Klappe dann das Schrägband so auf, dass es im 45 Grad Winkel zu der Ecke, die du als nächstes einfassen willst, liegt. Lege dann das Schrägband in den Bruch. Es liegt jetzt entlang der Kante, die als nächstes genäht werden soll. Jetzt markieren wir uns den Abstand, den wir an der ersten Kante gemessen haben, auch an dieser Ecke. Von dort nähst du diese Seite an. Wenn du das Schrägband auf dieser Seite genäht hast, kannst du das Schrägband um die Kante biegen. Es legt sich dann fast wie von selbst richtig um die Kante. Wenn es nicht sauber über die Naht geht, kürze die Nahtzugabe etwas. An der Ecke biegst du erst die eine Kante, dann die andere. Es entsteht eine schöne Briefecke. Hast du alles festgesteckt, nähst du das Schrägband knappkantig an. Wenn der Anfang und das Ende aufeinandertreffen sollen, müssen diese versäubert werden. Dafür näht ihr die ersten 1 bis 2 cm nicht an. Am Ende angekommen, biegen wir das nicht genähte Anfangsstück um und legen das Endstück darüber. Etwas überstehend schneiden wir es ab und nähen die Teile so zusammen. Dann falten wir das Schrägband wieder auf die andere Seite um und richten uns das Ende schön zurecht, bevor wir es knappkantig annähen. Auch beim Nähen von Rundungen klappen wir im ersten Schritt das Schrägband auf und stecken es an die Stoffkante. Ihr könnt euch die Klammern aber auch sparen und das Schrägband beim Nähen um die Rundung legen. Ich nähe dabei immer ein Stückchen und überprüfe dann wieder die Position und nähe weiter. Zieht nicht daran. Durch die Rundung wälzt sich das Schrägband auf der anderen Seite. Das soll auch so sein. Klappt dann das Schrägband auf die andere Seite. Es legt sich wieder fast wie von selbst um die Rundung. Näht es knappkantig an. Schrägband kann auch zum Säumen verwendet werden. Wenn ihr zum Beispiel keine Overlock habt oder ihr einfach einen besonders schönen Saum haben wollt. Bei unserer ersten Technik näht ihr dafür einfach das Schrägband an die Kante und biegt dann den Saum um. Steckt ihn fest und näht ihn.
So sieht es fertig aus. Im zweiten Beispiel brauchst du eine Saumzugabe in der Breite 1/4 deines Schrägbandes, also bis zum ersten Falz. Steckt sie mit Klammern fest. Nähe das Schrägband auf die offene Kante auf der rechten Seite. Klappe dann das Schrägband komplett nach innen. Du kannst den Saum glatt bügeln und dann steckst du ihn fest. Dann kannst du von innen oder außen den Saum festnähen. Wenn du den Saum von der rechten Seite nähen willst, nähe ihn etwas innerhalb der Schrägbandbreite, damit du das Schrägband auf jeden Fall erwischt. So sieht das dann aus. Mit einem Spezialfüßchen nähst du beide Seiten gleichzeitig an. So sieht ein Schrägband-Nähfuß aus. Hier in diese Führung stellst du die Breite des Schrägbandes ein. Die andere Schraube ist zum Anpassen der Nadelposition. Lege dann das Schrägband in die Führung. Es muss dabei mindestens bis unter der Nadel des Nähfußes liegen. Zwischen die beiden Lagen Schrägband steckst du jetzt den Stoff. Steppe das Schrägband knappkantig ab. So erreichst du eine schöne gleichmäßige Naht. Mit einem Standard-Nähfuß könnt ihr übrigens Schrägband auch in einem Schritt annähen, aber dort müsst ihr sehr genau nähen, damit die Naht schön gleichmäßig wird. Legt dazu einfach das Schrägband um eure Stoffkante und steckt es mit Klammern fest. Näht das Schrägband knappkantig ab. Allerdings empfehle ich das nur bei leichten Projekten, zum Beispiel wenn ihr nur eine Stofflage habt. So, jetzt seid ihr richtige Profis im Thema Schrägband. In meinem nächsten Video könnt ihr gleich selber zur Nähmaschine greifen und ein kleines Projekt mit Schrägband nachnähen. Oder wenn ihr es gar nicht aushalten könnt, näht doch gleich den Glockenrock 50s. Also, bis zum nächsten Mal. Wenn es euch gefallen hat, schreibt mir doch noch einen Kommentar und gebt mir ein Like. Tschüss!